Der Bremswagen hier gnadenlos. Startet jetzt hier der Egli Bruno aus Gommiswald mit dem MF 2805. 10,5 Liter Hubraum. Und wir dürfen gespannt sein, woher der hier den Bremswagen kann ziehen. Nach wie vor extrem schwer. Jetzt also, die Touren werden hochgejagt, die Kupplung langsam kommen, Ladedruck aufbauen. Und dann geht's los mit dem Vögeli-Sepp. Hier ist eine Kupplungsmörderei. Crazy Ferguson. MF 2805. Aber zuerst 6,5 Tonnen Fahrstockklasse. Vögeli-Sepp bzw. der Kilian, der jetzt fährt. Red Monster! Und muss der Zug abbrechen hier auf der linken Seite vor der... Und los geht's, wir will Vollpunkt sehen!